Ey, da leck mich doch am Arsch, ey, das ist doch zu glauben. Ah, ich kann. Guten Tag. Können Sie bitte einmal die Scheibe runtermachen? Habediere. Hallo, können Sie sich vorstellen, warum ich Sie gerade angehalten habe? Na, also ganz ehrlich, kann ma gar net vorstellen. Ich wiss ja aa gar net, warum. Sie können sich das nicht vorstellen? Nein, eigentlich net. Ja, auf jeden Fall. Ich habe Sie angehalten aufgrund dessen, dass Sie die allgemeinen Verkehrsregeln missachtet haben. Natürlich haben Sie auch gerade noch eine Straßenlaterne mitgenommen. Also. Sicher, wie gesagt, Herr Officer, ich kann mir das fast gar net vorstellen. Wirklich? Haben Sie mal einen Führerschein für mich? Ein was? Führerschein. Driver License. Ah, Driver License. Nein, die hab ich tatsächlich net. Haben Sie nicht? Nein, hab ich net. Ein Personalausweis. ID Card. Nein, hab ich tatsächlich aa net. Do you have a name? Yes, I have a name. The name is Hur. Nochmal was? Ich heiß Huber. Huber. Können Sie das mal bitte buchstabieren? H. Warten Sie, H. U. Ja, weiter. B. H, W. E. Ja. E. R. R. Ja, genau so halt, ja. Also H, W, E, R. Na, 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 na. H. H. Wie's Haus. Genau. U wie der Uwe. U wie der Uwe, ja. Ach, Huwer. So, dann B wie's Bier. Huwer. Huber, sag ich doch. Huber. Huber, sag ich doch. Freilich. Und der Vorname? Is Sepp. Sepp. Wie war der Vorname? Sepp. Okay, einen kurzen Moment, ich überprüfe das mal. Gar kein Problem net. Wann sind denn Sie geboren, Herr Huber? Herr Huber? Ja, freilich, 2000. 2000? Oh, lassen Sie mich kurz sehen. Im April, glaub ich. Okay, ich muss noch mal ganz kurz schauen. Also ich hab da jemanden, der am 13. August 2000 geboren ist. Ja. Und heißt Josef Huber. Ja, also Josef is ja nix anderes wie Sepp, tät ich jetzt erst einmal sagen. Nee, dasselbe ist es nicht, ne? Also, ich heiß zwar Huber, Josef. Ja. Aber jeder nennt mich halt Sepp. Also sind Sie der Josef Huber? Wenn Sie so meinen, ja, aber ich bin halt der Sepp. Sehr gut. Dann muss ich noch mal ganz kurz schauen. Ups, ich hab im August Geburtstag. Nicht im April. Das Auto is aa net angemeldet. Probier's net. Aber er is ja noch net. Also, da ma jetzt nochmal ein wenig kooperieren. Gut, Herr Huber. Ja, freilich. Aufgrund des aktuellen Datenlecks bezüglich der ganzen Lizenzen und Führerscheine und Sonstigen würde ich jetzt erst mal sagen, dass Sie beim nächsten Mal ein bisschen aufpassen, wie Sie fahren. Ich meine, Sie können ja fahren. Freilich, gar kein Ding net. Beim nächsten Mal haben Sie einen Führerschein dabei, da haben Sie einen Ausweis dabei. Ansonsten gibt's dann eben eine Strafe. Ja, is klar. Super, Herr Huber. Dann wünsche ich Ihnen noch einen schönen Tag. Ebenfalls. Und noch eine schöne Adventszeit. Ebenfalls, tät ich aa noch sagen. Schönen Abend, Herr Officer. Danke, gleichfalls.